Mein Arztkoffer steht schon bereit. Wer braucht meine Hilfe? Jo, Sido, hä? Los! Ich muss auf der Hut sein. Jo, Mann, wo sukt denn? Komme nicht dahin. Ja, und? Herum bin ich, gell? Ja, meine verpeilten Truppen. Die dran e paar extra Runden. Komme nicht dahin. Oh. Meine ruckelt e bissje, hä? Da komme ich nicht hin. Ich meine Überforderten. Da komme ich nicht hin. Und nun? Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Hier, Herr Kommandant. Keine Chance. Ja, pass auf, meine Panzer. Und los. Befehl? Also, los geht's. Los jetzt! Was denn? Ja, der da, geht der zu mir, oder was? Also, los geht's. Was denn? Vorwärts, Kameraden! Ich muss noch etwas näher ran. Der Herr Sniper, der braucht ein Pflaster. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, pass auf, ich hab gesagt. Bis zur Schule vorrücken. Ja, und dann? Ich mein, die Schule ist fort, gell? Nicht dahin. Die haben wir pulverisiert. Los! Es könnte aber sein, dass noch Einheiten in der Nähe sind. Check das. Check das. Pass auf, neues Ziel. Unterstützen Sie unsere Truppen in der Nähe der Fabriken. Okay, vorwärts in Richtung Zielpunkt. Die Fabriken, ja, wo sind die? Da herum, oh Gott. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Reparatur. Okay. In Ordnung. Wie geht's weiter? Die Fahrt kann losgehen. Und nun? Ja, ja. Wie lautet der Befehl? Ja, Kumpel, nachladen. Wie lautet der Befehl? Bitte? Los jetzt! Und los! Ja, geht mit da um, ja, und die da? Ja, die krieg ich. Was denn? Dort werden sie mich nicht entdecken. Pass auf, Pflaster für alle. Ja? Und alle auf die 5. Damit du auskennst. Los! Und der Sniper, pass auf, erstmal mal den da. Und dann schick ich den da rauf. Von dort aus habe ich alles im Blick. Jetzt muss ich nämlich zu den Fabriken. Da geht nämlich rund. Motor an. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Ja, so, mehr. Der wollte den Sniper über die Füße. Es kann losgehen. Vielleicht sollte ich nicht alle Panzer auf einmal nehmen. Alles läuft nach Plan. Sonst kann es wieder ein bisschen eng werden. Fahrzeug meldet sich. Schon unterwegs. Ja, pass auf. Voran fährt natürlich der Hans, gell? Mit dem Tiger. Wie lautet der Befehl? Ein neuer Befehl ist fällig. Und nun? Fahrzeug meldet sich. Hier, Herr Kommandant. Und die vier hinterher. Ich muss auf der Pass auf, jetzt schießen ma die auf die Oans. Ich sehe dich. Und die da setzen ma auf die, Moment. Und die setzen ma Fahrzeug meldet sich. auf die Sieben. Seht das? Die zwoate Panzertruppen. Es kann losgehen. Sniper, antreten. Ich muss noch etwas näher ran. Bitte? Okay. Bitte? Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Pass auf, Sie fahren mal da um. Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Die Flanke sichern. Motor starten. Vorsicht, er kommt, der Tiger. Mit all seiner Härte. Und da komm ich, ja, da komm ich vorne rein. Ich muss noch etwas näher ran. Ja, Sniper, was sagst denn? Gibt's was zum Pulverisieren? Los geht's. Die Fahrt kann losgehen. So. Vorsicht, da kommen se. Motor starten. Ziel im Visier. Attacke! Ja, Freunde, holt mich rein da. Aufgabe klar. Die Fahrt kann losgehen. Freunde, da ist der Feind. Feuer frei! Sturm! Und Schuss! Ja, der wird gerade von hinten kommen. Seht das? Das war der zweite Hiwi. Feuer frei! Feuer frei! Ziel im Visier! Was sagt er? Bin fehlgeschlagen? Scheiße. Scheinbar bin ich gescheitert. Komischerweise. Los! Das heißt, jetzt machen wir's anders. Pass auf. Motor an. Direkt an die Front. Fahrzeug meldet sich. Von dort aus habe ich alles im Blick. Motor starten. Okay. Nein, Freunde, da oben. Die Fahrt kann losgehen. Los geht's. Machen wir uns auf den Weg. Ja? Pass auf, mein Sauhaufen. Wir kommen einfach nicht weiter vorwärts. Ich glaub, da muss ein bissel schneller gehen. Oh, du hast mich entdeckt. Befehl. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Ja, Buam, da sind sie schon. Vernichten! Hier, Herr Kommandant. Oh ja, die da. Also, los geht's! Befehl? Bitte? Sturm! Bin getroffen! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Scheiße! Wir befinden uns unter Beschuss! Feuer frei! Los, Bewegung! Machen wir uns auf den Weg. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Wir werden angegriffen! Sturm! Bin getroffen! Man hat uns in der Nähe der Eisenbahngebäude angegriffen. Und Schuss! Wir brauchen Unterstützung! Ja, Freunde, keine Panik. Bin schon da. Wie geht's weiter? Bitte? Ich muss auf der Hut sein. Jetzt muss ich Was sagt er? Unterstützen Sie unsere Truppen um die Eisenbahngebäude. Ja, wo sin die? Da unten, oh Gott. Los! Ich warte auf Anweisungen. Die Fahrt kann losgehen. Aufgabe klar. Vorsicht! Luftangriff! Ich muss noch etwas näher ran. Luftangriff. Die Fahrt kann losgehen. Der trifft die grad ein bissel schlecht. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Fahren wir. Wart einmal, komm da mal. Ja, Kameraden, wie schaut's denn aus? Wo ist der Feind? Ja, Mann, ich geh da drüben ein bissel spazieren. Feuer! Und los! Okay, okay. Und nun? Und nun? Die Fahrt kann losgehen. Fahrzeug So, er ist wieder fit. Okay. Bin getroffen! Und Schuss! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Werden beschossen! Ladies, draufhalten. Mit alles, was wir haben. Mit das. Und Schuss! Attacke! Und Schuss! Sturm! Aufgabe klar. Scheiße. Wir werden angegriffen! Ein Panzer hab ich verloren, gell? Und jetzt muss ich. Eine Verteidigungsstellung. Ja, wo? Da drüben. Los geht's. Allerdings hab ich einen Panzer verloren, gell? Scheiße, was war's für einer? Ja? Ja? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Wie schaut's denn aus, krieg ich den? Ah, nee, gell. Eine Ersatzlieferung gibt's nicht. Ja, bitte? Vorwärts! Moment. Zu Befehl. Komm ich da. Bewegung! Wie schaut's da aus? Steht irgendwas rum? Nicht, gell? Ich bin bereit. Wobei, nimm das hier. Verstanden. Pass auf, eine Verteidigungsstellung. Jetzt könnt ich erst einmal, Moment. Jawohl. Könnt ich erst mal nachladen. Bitte? Hier, Herr Kommandant. Mann, geht doch nix mehr. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Von dort aus habe ich alles im Blick. Und nun? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Vorwärts, Kameraden! Kameraden, an die Front. Ja, pass auf, jetzt möcht der da um mich. Ich glaub, da kann ich durchbrennen, oder? Geht schon. Los, Bewegung! Bitte her. Dort werden sie mich nicht entdecken. Los, Bewegung! Was sagt einer so, ja? Überbleibsel. Okay. Vorwärts, Kameraden! Bewegung! Etwas Bewegung. Sie kommen aus der Luft! Wo kommen die? So. Meilenweit daneben geschossen. Unter Beschuss! Oh nein! Minen! Oh nein! Oh Gott, das aa noch. Bin getroffen! Verdammt! Wir sind auf eine Mine gefahren! Scheiße, Minen. Ja. Zefix, das hat er mir net gesagt. Sniper ist bereit. Werden beschossen! Verdammt, wir sind auf eine Mine gefahren! Ja, noch. Hier, Herr Kommandant. Wie lautet der Befehl? Hier, Herr Kommandant. Ja, Mann, bleib mol steh. Do mann ich, geht der dreckert. Die Minen auf den Gleisen. Vielleicht hätt ich do hinten umifahren sollen. Sniper ist bereit. Okay, los, weiter. Fahren wir. Schalt aus, Hans. Kummst du do durch? Befehl. Aufgabe klar. Fahrzeug meldet sich. Ich warte auf Anweisungen. Fahrzeug meldet sich. Die Fahrt kann losgehen. Wie lautet der Befehl? Halt, Panzer, fahr mol in Deckung. Fahrzeug meldet sich. Wie lautet der Befehl? Aufgabe klar. Sniper ist bereit. Ja, pass auf, jetzt muss ich. Jo, do kemmen's. Dort werden sie mich nicht entdecken. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Hier, Herr Kommandant. Es könnte sein, dass Eile geboten ist. Das heißt Abmarsch. Los! Motor starten. Unter Beschuss! Verdammt! Oh Gott! Wir sind auf eine Mine gefahren! Dieser Blödmann, der ist wieder reingefahren. Bitte? Schon unterwegs. Und nun? Jo, do kemmen's. Wie lautet der Befehl? Bitte? Aufgabe klar. In Deckung. Den Feind ausschalten! Du, wart emol. Hier, Herr Kommandant. Los, dann Hans, fahr rauf un. Feuer frei! Feuer! Stecke fest. Der steckt fest. Machen wir uns auf den Weg. Werden beschossen! Holen wir sie uns! Ziel im Visier! Unter Beschuss! Freunde, die Stalin-Orgel, die muss weg. Angriff! Und Schuss! Ich mein, is lar. Ab damit. Motor an. Fahren wir. Feuer! Feuer! Freunde, keine Panik, ich komm schon. Werden beschossen! Die Fahrt kann losgehen. Wer ist da vorn? Feuer frei! Bin getroffen! Ja, Herr Bison, triffst du do eine? Bitte? Ich glaub nicht, oder? Feuer frei! Angriff! Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Scheiße, dieser Depp. Bin getroffen! Wir befinden uns unter Beschuss! Attacke! Das Teil fällt auf Oh Gott, da staut sich alles. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Unter Beschuss! Scheiße. Zwei Panzer verloren. Diese blöde Sau. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Wir werden angegriffen! Ey, uns Trödel, schun. Hilfe! Wir werden angegriffen! Und Schuss! Wir sind schwer verwundet. Werden beschossen! Wir befinden uns unter Beschuss! Ja, Mann, hau den weg. Ich bin bereit. Werden beschossen! Befehl? Feuer frei! Wo jetzt? Wir werden angegriffen! Nimm einen Schluck, Hans. Es wird dir gut tun. Wo ist Ihr Kommandant, Soldat? General Paulus ist da. Hilf mir auf, Karl. Herr Oberstleutnant, Sie sollten nicht. Bleiben Sie liegen, Kommandant. Legen Sie ihn wieder. Wie geht es Ihnen? Ich werde durchkommen, Herr General. Doch die Sowjets. Schon gut, mein Sohn. Das lassen Sie mal meine Sorge sein. Sie haben sehr gute Arbeit geleistet, doch jetzt müssen Sie sich ausruhen. Aber Herr General! Ich werde Sie ins Lazarett bringen lassen. Jetzt gibt es nichts Wichtigeres, als meinem Befehl zu folgen und schnell gesund zu werden. Und was wird aus meinen Männern? Die kämpfen auch jetzt noch heldenhaft. Wenn Sie wieder gesund sind, dürfen Sie selbstverständlich sofort zu ihnen zurückkehren. Zigarren aus Kuba. Ich habe sie von einem guten Freund zum Geburtstag bekommen. Ein paar fehlen bereits. Doch nehmen Sie sie ruhig. Vielen Dank, Herr General. Heute sind wir die Sieger. Doch wer wird's morgen sein? Werde ich die Sonne noch einmal sehen oder lande ich heute Nacht in der Hölle, die wir selbst entfacht haben? Okay, Leit, Sieg auf ganzer Linie. Allerdings hammer einiges einstecken müssen.